Das ist hier Klempau. Wo ist der Hund da mit Schleife im Haar? Hier hängt so eine Chao Chao oder wie die heißen da. Wir fahren jetzt rechts rum. Klempau haben wir nicht so viel gesehen diesmal. Da werden wir nicht viel sehen. Das war's denn schon, wir haben einen Freund. Tschüss.